Es war spät abends. 1. Mai. Abends der Mai. War Liebeszeit. Das Täubchen rief zu lieb herbei, der Föhrenhain duftete weit. Von Liebe flüsterte das Moos, und blühend log von Schmerz ein Baum. Die Nachtigall sang ihren Traum. Die Rose schwieg, sie seufzte bloß. Im Sträucherschatten still zerronnen, rauschte der See geheimes Leid. Das Ufer hielt ihn lang und breit, und fremder Welten helle Sonnen, sie irrten durch erzurne Strähnen, loderten dort wie Liebestränen. Wie ein Schatten erstirbt, weit ist auch jener Traum. Bild einer weißen Stadt, tief unterm Wogenschaum. Wie der Verstorbenen letzter Gedanke bricht, so ihre Namen auch, uralter Schlachtenwut. Ferner nördlicher Schein, sein verloschenes Licht, berstender Harfe, Ton, reißender Saite, Sang, Zeit vergangener Welt, toter Gestirne, Flut, letzte Kometenbahn, toter geliebten Glut, längst vergessenes Grab, Ende der Ewigkeit, kältesten Feuers Rauch, schmelzender Glocke Klang. Das der Verstorbenen, herrliche Kinderzeit. Karel Hinekmacher, Mai, das schönste und traurigste Epos über Liebe und Tod, das wichtigste Werk der tschechischen Literatur, völlig neu übersetzt von Ondřej Cikán, ab Februar 2012 in ihrer Buchhandlung, Die Gruppe.